Hallo allerseits, wie geht's? Hoffentlich gut. Heute lernen wir E-Mail schreiben und dann gehen wir zum Leseverstehen im Arbeitsbuch. Today we are going to learn email writing and then we will go to the reading comprehension in the workbook. So let us start. E-Mail schreiben. Das ist im Kursbuch Übung 50. Du bekommst eine E-Mail von Ben. Lies die Mail. Lieber oder lieber Dash. Hallo, ich möchte dir etwas Neues sagen. I would like to tell you something new. Etwas Neues means something new. Ich lerne jetzt Gitarre spielen. Weißt du, meine Freundin Mia kann schon gut spielen und das finde ich toll. Do you know, my friend Mia can already play very well. And that I find superb. Deshalb lerne ich jetzt auch Gitarre spielen. Deshalb means therefore. Hence. Hence I am also learning now to play guitar. Ich kann gut schwimmen. Auch. Or mag ich sehr. Das sind meine Hobbys. Und bald kann ich Gitarre spielen. Bald means soon. And now soon I will also be able to play guitar. Jetzt besuche ich 5-mal in der Woche nach der Schule einen Musikkurs. Jetzt means now. Now I do a music course 5 times a week after the school. Welche Hobbys hast du? Spielst du ein Musikinstrument? Schreib mir bald und schick ein Foto. Schick means send. Write to me soon and send a photo. Nächste Woche schicke ich ein Foto von Mia und mir. Next week I will send a photo of me and Mia. Viele Grüße, Ben. Now we have to reply to this email. Schreib die Ben in dein Heft. Antworte auf die Fragen. Schreib circa 40 Wörter. So what questions do we have to cover? Was sind deine Hobbys? For that you can say, obviously you can start in a proper way. Hallo or in the beginning. Lieber Ben, give a comma. Hallo, wie geht's dir? Deine Mail war toll. Meine Hobbys sind Cricket spielen und Musik hören. Correct? Next question. Wann hast du Zeit für deine Hobbys? So you will say, am Wochenende spiele ich Cricket mit meinen Freunden. Und jeden Tag höre ich Radio. Ich höre gern Jazz und you can add such sentences. Don't just write one sentence and done. No. At least write 2-3 sentences. So you'll write something like that. Ich höre gern Jazz und Pop. Then you can come to the 4th question also. Welche Hobbys haben deine Freunde? What kind of hobbies do your friends have? So first you can introduce them. Meine Freunde heißen Lina und Priya. Lina kocht sehr gern und kann sehr gut Klavier spielen. Klavier means piano. You can also write piano, that is also fine. Priya kann sehr gut Piano spielen. Aber ich kann kein Instrument spielen. So he has asked, na? Spielst du ein Instrument? For that you can say, nein, ich kann kein Instrument spielen. Aber ich will es lernen. Correct? Then you can tell about a course. Ich besuche einen Klavierkurs jedes Wochenende or jeden Tag or 2-mal in der Woche, 3-mal in der Woche, anything you can say. So you can say after that, bald kann ich auch Klavier spielen.
And then you can say, here is photo von mir, Lina und Priya. Here is a photo of me, Lina and Priya. Schick bitte ein Foto von dir und mir. He is telling that I'll send. So you can also say, please send a photo of you and Mia. Schick bitte ein Foto von Mia und dir. Schreib mir bald. Viele Grüße, Ben. You can also add some question at the end. For example, kannst du kochen? Something like that. Then schreib mir bald. Viele Grüße and then your name. Simple. Jetzt kommen wir zum Arbeitsbuch, Übung 51. Lese verstehen, wir lesen. Übung 19. Schüler und Schülerinnen des Sebastian Bach Gymnasiums machen eine Schülerzeitung. So the students of Sebastian Bach Gymnasium are making a newspaper, students newspaper, Schülerzeitung. Auf der Seite Neue Freundschaft, on the page named New Friendship, schreiben Sie Anzeigen. On this page named New Friendship, they write such small advertisements or small texts. Lies die Anzeigen. You have to read these texts or advertisements. So who all have written? Erik, Lukas, Jens, Nicole and Steffi. All of them have described their hobby and then they are asking us other people to join them. For example, Erik, spielt gern Computer, am Computer. Correct? Spielt oft Computerspiele. And then he is asking others to join him. For that he has given his email ID. Lukas, sein Hobby ist Sport. And those who want to join him, they can also write to him. He has also given his email address. Jens ist ein Fußballfan. Und da ist seine Handynummer. Nicole geht gern spazieren. Und sie liebt Tiere und Musik. Sie liebt auch Blumen und Pflanzen. Blumen is flowers and Pflanzen means plants. Those who want to talk to her or meet her, for that she has given her telephone number. And the last person, Steffi, she likes to spend time with friends. She also likes to go to Kino, wandern and schwimmen. Those who want to contact her, for that she has given her address. Kirchstraße 43. So, different people with different hobbies are there. In the exercise, 5 people with similar hobbies have been described. We have to match the correct person with the correct advertisement or correct Anzeige. Who will contact whom? That we have to tell. So I would suggest first read the text properly and then we will discuss this exercise. Exercise A, that is Übung A. Welche Anzeige passt zu wem? Which advertisement suits whom? So here there are 5 different people with different hobbies. Depending on whose hobby is similar to those given in those advertisements, we have to match them. Nummer 1. Felix will bald einen Surfkurs besuchen. Surfen. Who likes surfen? Lukas, also Anzeige Nummer 2. Nummer 2. Simona ist gern draußen und macht gern Musik. So these hobbies are similar to Anzeige Nummer 4, Nicole. Nummer 3. Melanie sieht gern Filme. Ihr Hobby ist Tanzen. Das ist wie Anzeige Nummer 5, Steffi. Nummer 4.
Lars spielt gern am Computer und mag SMSen. SMSen means to send SMS. Chatting. Dieses Hobby ist genau wie Erik. Anzeige Nummer 1. Und Nummer 5. Jakob ist ein FC Bayern-Fan. Dieses Hobby ist das gleiche wie Jens. Anzeige Nummer 3. Okay, simple. And now our favorite part, wir singen. Here we actually have proper paragraphs, refrain, etc. So we have to listen and then sing along. The lyrics are also there. So now let us sing. Wir singen. Was hast du für Talente? Was hast du denn für Talente? Was kannst du besonders gut? Kannst du singen oder springen oder hast du sehr viel Mut? Malst du wunderschöne Bilder oder schreibst du ein Gedicht? Rennst du schneller als die anderen oder kannst du all das nicht? Talente, Talente, was fange ich nur an? Was ist denn das, was ich daraus am besten machen kann? Talente, Talente, ich hab Talente hier und was ich daraus mache, das liegt allein an mir. Was hast du denn für Talente? Liest du Texte fehlerlos? Kannst du gut Geschichten schreiben? Rechnest du, als wärst du